Servus Guziano zu einer neuen Folge Let's Play Rocket League Mit den selben netten Menschen vom letzten Mal Servus So unbekannt, hi Mein Ball, mein Ball Ja, das ist Ach, das ist eine AFK, ja moin Ist auch gut? Ja, ja Jetzt ist er raus, auch nicht schlecht Vielleicht kommt er wieder Back mit dem Ding Das ist unfair 2 vs 3 ist unfair Dankeschön Guter Schuss Danke, danke, danke Erstmal einsteigen so, guter Schuss Ey, ich freu mich schon so auf Freitag, ne? Assassin's Creed kommt raus Haa Ja, ist klar Der steht auf mir auf einmal Fuck it Keinen Bus mehr Okay, doch, bisschen Bus hatte ich noch Aber zu blöd, um den zu benutzen Schön 3 gegen 1, ja moin 3 gegen 0 war uns jetzt auch Ist Ein Träumchen Was willst du da machen? From Arsch, from Arsch Ja, from Arsch, from Arsch Ach man, typisch Was denn Ich hab wieder Platin Nanananana Schön Gut so Platin 2, Liga 2 Oh ja, komm angeh, war's gut Was denn Ich bin aufm Weg nach Zu Diamants Schaffst du nicht Du hast mich halt Machst du eh netz Ich beleg Nein Wie gesagt, schaffst du nicht Ich beleg auf dich im Fluch So, dass du es nicht schaffst Okay Ach, da spiel ich halt eben mal ein Ja Nein, das ist scheiße Das akzeptieren wir nicht Ich muss aber sagen Diese Saison war ich so schnell auf Platin So schnell Kann ich gar nicht beurteilen Ich bin direkt Auf Gold 2 hoch Also ich die 10 wie ich Siegel gemacht hab So, ich fahr nochmal dran Kennst du schon alle Bein Namen oder was Ja Genauso wie mich, ne Irgendwas mit L war das noch Kann man sich merken Ich fand sie gut als Gegner Okay, mich heftig auch Wenn das nochmal Macht ihr Ballettstunden mit dem Ball Oder muss ich nur Ne, aber es hat grad keiner gecheckt Was ich vorhatte Äh, ne Wenn du nicht spricht Mein Kind Können ich nicht helfen Nur sprechende Menschen können geholfen werden Wird über mir mal gesagt Ja, nein, bitte Ja Ja Ui Ich bin so schlecht Ey, da muss ich auch ein Tor machen Danke, danke, danke Kein Problem Irgendwann wieder gerne Der und sonst wieder Ich bin scheiße Ich muss auch mal ein Tor machen Aber ich will ein Tor machen Und ich will ein Tor machen Der ist so schwer So schwer Man Bitte boost, boost, boost Schön Nein Und schon wieder so ein Kack-Ping Nein... So und Sound찰x rein und so.... Was? Du weißt... Nein! ... hüpple... Ja gott! Also alt F4, alt F4 Näh, bestimmt nötz Wir sind ja nicht gaming, lass uns Zeit Nein. Wie ist denn so? Äh, Leute? Keine mehr dran? Warum? Habt ihr auch gesagt, dass ich kurz was mache? Ja, im Bus allein. Ja, ich fahr bei sowas nie drauf. Ich auch nicht. Allein aus dem Grund, damit ich im Bus schnappen kann und dann hinterher fliegen kann. Ja, ich fahre an dem Tor. Ich muss da bleiben. Ich muss da bleiben. Ja, ja. Nein! Doch! Ja! Ohhhh. Ohhhh. Ich weiß nicht, wie man fühl, ne? Ja, ja. Si, ich hab's am Flamen hier. Ja, ne? Bei mir klappt's immer wieder besser, dass es kein Pass ist. Bei dir sind jetzt immer fast alle Pässe für die... Stolz war gerade sehr gut von mir. Bitte ich nur rede. Halt es in Ordnung? Wir lernen die Sprache alle noch. Okay. Ja, schuld. Dankeschön. Dankeschön. Danke, danke, danke. Bitte, bitte, bitte. Ach, jetzt fährst du ran. Hä, weil ich auch vorne bin. Nur wenn zwei gleichzeitig stehen, fahr ich immer nach hinten. Okay, ist gut. Was? Nein, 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 nein. Danke. Oh, mein Herz. Komm, geht doch mal jemand dran. Ja, er steht hinten, ich bin hinten. Ja. Tupsen bringt nicht. Toll, mit zwölf Fuß. Bitte geh rein. Nein. Ja, close. Kann man gelten lassen als Torschuss. Ja, nee. Das braucht doch keine Aroma. Nee, Freundchen. So einfach hast du mich nicht. Das gibt's nicht. Oder auch doch. Das gibt's nicht. Doch, bei Roller. Ey, kommt die nächste Seite an, bitte. Nein. Schöne Parade. Danke. Bitte, bitte. Und rein in die Olga. Waschlich Dunkel. Was? Wieso? Machst du den nicht? Nein. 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 Entschuldigung, ich bin anhänglich. Mann. Alter. Sehr schön. Das war alles geplant. Nein. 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 Wie geht's? Nee, ist okay. War ich nicht. Ja. Ja, bleib ich hinten. Lufis nach vorne so. Ja. Bleib ich hinten und verteidigen und immer auf Tore. Ja, gut. Bin doch gut. Ja. Was? Eigentor. Ja, moin. Bitte alle FF. Danke. Was? FF. Ja, moin. FF. Ja, dass sie aufgeben sollen, Mensch. Ah ja. Ne, die können immer Tore machen. Falls sie so dumm sind. Was sie sind. Ja, das ist wieder. Ja, das ist wieder. Ja. Ja, das ist so gut. Ach, nein. Hätte ich Spust gehabt, wäre der neigelunzt worden. Äh, ich hab keinen Lust. Ich hab keinen Lust. Ich hab keinen Lust. Ach, und von mir sagst du, du willst nicht kuscheln, ne? Kuscheln zählst du mir, ne? Ach, kuscheln zählst nicht. Warum kuschelst du? Mann. Level up. Nicen. Ah, schön. Was sagst du für Quatsch bekomme? Ähm, erstmal so ein, ja, Schlüsseldingens dann. Dann irgendeine Antenne. Und eine Glühbirne. Mhm. Weil ich grad die hellste Leuchte bin. Ja, moin. Ich hab ne gute Nachricht. Was denn? Noch sieben Minuten, da bin ich fest auf Platin. Ui. Schön. Jaaa. Oh, 3 vs. 3. Oh, oh, guck doch mal unser Ping an. Oh, ist das sexy. Okay, es lag schon. Es ist nicht sexy, nein. Bin ich doch nicht mehr sexy. Ich will nicht mehr, nein. Beenden. Ey, es ist zu spät. Jetzt ist es in der Aufnahme. Nein, bitte, bitte. Voll leicht. Was? Oh Gott. Ich bin keine Sauber. Ähm. Ähm. Alles sauber, war mir geplant. Echte Dolly. Mhm. Mhm. Das war eigentlich gar nicht geplant von dir. Sagen Sie mal. Ähm. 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 Weil sie springen da vorbei. Das ist du. Nicht. Du. Bin auch. Nicht. Mann, ich hasse Dolly. Ach man. Wie sie sich freuen. Das sollte noch vergehen. Ähm. Glaube ich nicht. Und diese Pessimisten. Bitte, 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 bitte. Waa. Das ist mein verrücktes Dorf. Ähm. Und sowas geht dann rein, weißt du. Hahaha. Weißt du, erst tun sie rumlachen und ups, ne? Und dann, was für eine Parade. Warum? Bin ich auch nur so, bei ihr könnt mich mal am Puppet. Ups. Hahaha. Oh, sorry. Sorry. Egal. Nein, ich meine gar nicht. Ich hab keinen Puppet. Ich hab keinen Puppet. Ich hab keinen Puppet gekriegt. Ahhhh. Ähm. Ähm. Ich hab den Bus jetzt geklaut. Ja. Nee, er hier. Ach so. Was? Nimm mal auf die kleinen Dicken, die nicht fliegen können. Ey, hast du es gegen Dicke oder was? Kannst du fliegen? Nein. Ja. Dann ist es halt so. Kannst du mal auf. Ähm. Autokuss? Ja. Ey, was? Ich hab den auf mein... Boah. Boah. Boah, Mann. Sorry. Ja, ich hasse dich. Ich hasse dich. Wem? Auf ihr arm. Haha. Ja. Na, das weiß ich nicht. Warte, dran. Okay. F**k Guck doch auf mich zu treuen, das ist unfair Das ist nicht Das ist gemein Oh, der war schön gewesen Ey Das ist der tolle, ne? Ich mag die nicht Ich hab den halt null gerechnet, ne? F**k mich gericht ab Ja, ähm, zerstören wollte ich ihn jetzt nicht Aber egal Oh Gott, bald Wer hast du nicht gesehen? Ich lass mit dem Lachen vergehen, ich geh da hin Ey, das gibt's net Doch, wer wollte er Nee Doch Ey, da war wieder zu viel Luft zwischen mir und dem Ball, ey Ich lob's net, was ist'n das? Ich krieg ihn jetzt sowieso nicht rein, sag ich doch Ja, nein, ja, stopp Ja, hab ich gereicht! Ja, klar Noch ist die Hoffnung da Wie lange ist da noch? Wie lange ist da noch? Ups, ups, halte ich mich wieder, ups, ups, oh mein Gott, ich hasse das Das ist grad'n bisschen viel, dass ich ne Mitte stehe, ne? Tor stehe Ja, ist klar, ich klitsch durch'n Ball Kannste nichts machen Ich bin nah gewesen, aber gegen drei Stück, die Wirklich fast ineinander standen Putz, Digga Hä, bespürst du dich jetzt? Ja, guck doch mal Nee, du hast dir noch Irgendwie angespielt Oh, versorgst du doch jetzt hier nicht Echt, ich bin voll traurig Mann Darf ich dich nur verlängern? Hm Hey, sei doch froh, wenn wir das jetzt gewinnen würden Nee, hoffentlich verlängern Ja, ich darf nicht froh, aber Wenn, glaub ich, sowieso nicht, weil wir doof sind Darin Ja, ist klar Ja, wenn wir das jetzt gewinnen würden Ja, moin Ich hab ja noch Ich hasse das Kannste grad melden, wir haben unsprattliche Verhalte Ja, die Videokamera hat doch wieder scheiße an Ich hab dich voll berührt, aber okay Und wie jetzt auch Mann Hammer Hammer Und damit vielen Dank fürs Zuschauen Haut rein, bis zum nächsten Mal Ciao Das war erst jetzt weiter Das war